Okay Leute, jetzt haltet euch fest. Hunde und Quietschspielzeug, das ist wie Currywurst und Pommes, einfach unschlagbar. Aber habt ihr euch jemals gefragt, warum Hunde so verrückt nach diesen quietschenden Dingern sind? Es ist nicht nur der Spaß am Spielen, sondern da steckt viel mehr dahinter. Aber warum? Bleibt dran, gleich lüften wir das Geheimnis. Es gibt einige faszinierende Gründe, die wir uns genauer anschauen werden. Also, macht euch bereit für eine kleine Reise in die Welt der Hundepsychologie und Instinkte. Also, los geht's. Stellt euch mal vor, euer Hund hört dieses Quietschen und zack, ist er hellwach, der Schwanz wedelt wie verrückt. Dieses Geräusch scheint eine magische Wirkung auf unsere pelzigen Freunde zu haben. Aber, was genau passiert in diesem Moment in ihrem Kopf? Was geht da wohl in ihren kleinen pelzigen Köpfen vor? Hunde sind von Natur aus Jäger, und das Quietschen erinnert sie an die Geräusche, die Beutetiere machen könnten. Es ist, als ob sie in die Wildnis zurückversetzt werden, wo sie ihre Instinkte ausleben können. Tja, es stellt sich heraus, dass dieses Quietschen den Geräuschen von Beutetieren ähnelt. Diese Geräusche wecken ihre natürlichen Jagdinstinkte, die tief in ihrem genetischen Code verankert sind. Jep, da werden die Urinstinkte geweckt, als hätten sie gerade einen dicken Fisch an Land gezogen. Es ist ein Moment des Triumphs und der Erfüllung für sie. Sie fühlen sich wie die ultimativen Jäger, die ihre Beute gefangen haben. Fühlen sich bestimmt wie die Könige der Welt, oder? Aber das ist noch nicht alles. Es gibt noch einen weiteren Grund, warum Hunde diese Spielzeuge so lieben, aber es gibt noch mehr. Diese Spielzeuge bieten nicht nur eine Möglichkeit, ihre Instinkte auszuleben, sondern sie bieten auch eine sofortige Rückmeldung. Quietschspielzeug gibt ihnen auch sofort eine Rückmeldung, eine kleine Belohnung sozusagen. Jedes Mal, wenn sie darauf beißen und es quietscht, fühlen sie sich bestätigt und belohnt. Stellt es euch so vor. Jedes Quietschen ist ein kleines Toll gemacht für euren Vierbeiner. Es ist wie ein ständiges Lob, das sie motiviert weiterzuspielen und sich zu amüsieren. Das ultimative Spiel von Ursache und Wirkung, quasi wie beim Späti-Klingeln, wenn man eine neue Flasche Sternburg will. Hunde lieben es, die Kontrolle zu haben und zu sehen, dass ihre Handlungen eine direkte Reaktion hervorrufen. Und seien wir mal ehrlich, auch für uns Menschen ist es ziemlich unterhaltsam. Es gibt nichts Schöneres, als unseren Hunden beim Spielen zuzuschauen und ihre Freude zu teilen. Denen beim Spielen zuzuschauen, wird einfach nie langweilig. Es bringt uns zum Lachen und lässt uns die einfachen Freuden des Lebens genießen. Also, wenn euer Hund das nächste Mal total verrückt nach seinem Quietschspielzeug ist, wisst ihr warum. Es ist eine Kombination aus Instinkt, Belohnung und purem Spaß. Instinkt und Belohnung, alles ganz einfach. Diese Spielzeuge sind mehr als nur ein Zeitvertreib. Sie sind ein wichtiger Teil des Lebens eures Hundes. Ziemlich cool, was? Es zeigt, wie tief die Verbindung zwischen unseren Hunden und ihren Spielzeugen wirklich ist. Danke fürs Zuschauen. Wir hoffen, ihr habt etwas Neues gelernt und versteht eure Hunde jetzt ein bisschen besser. Vergesst nicht, ein Like dazulassen und den Kanal zu abonnieren, damit ihr keine weiteren Hunde-Funfacts verpasst. Wir haben noch viele spannende Themen für euch. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Bleibt neugierig und gebt euren Hunden ein extra Quietschen von uns.